Schaut euch das mal an. Es schneit. 0,7 Millimeter, haben sie gesagt. Ein wenig Schnee könnte fallen, haben sie gesagt. Aber dass es das wird, das haben sie nicht gesagt. Wow! Unheimlich viel Schnee. Und, warte. Guck mal da. Piep. Piep. Also, Schnee, Schnee. Ah, ich liebe Schnee. Kleine Schnee. Äh, ja, ich mach wieder Blödsinn. Aber das kennt man ja. Boah, ich liebe Schnee. Außer diesen ganzen Schneematsch. Boah, wie schön das aussieht. Wenn ich jetzt besser geschützt wäre mit meiner Kamera, dann würde ich auch rausgehen. Aber, das reicht doch schon mal. Und, guck mal da, mein Dach. Joa, und jetzt nehm ich hier mal ein bisschen weg und ein bisschen diskuter. Also hier. Flieg, Schnee, flieg. Du hast doch weiter. Äh, ich mein, ich hab schon keine Hände, aber das... Flieg! Sei frei, Schnee! Da! Ach ja. Einfach. Boah. Ich kann es kaum sagen. Also, einfach wunderbar. Also, von wegen wenig Schnee. Das ist gut. Vielen Dank.